Für den Geliebten von Emmy Hennings Die großen Liebenden sind die Vertriebenen aus ihrem Lande, das sie einst Glück nannten. Die füreinander Entbrannten müssen auseinander gehen und dürfen nicht auf sich bestehen. Schicksal heißt die Herrscherin. Wer zu ihrem Dienst bereit, dem verwandelt sie den Sinn, zaubert Liebe und gibt Herzeleid. Liebe leuchten ist verblassen, Leben aber ist ein Lassen. Überwinden gibt ein Neugeschick, hab nichts im Auge, denn es trübt den Blick, wenn du haftest und aufnimmst. Was siehst du zurück? Liebe ist Leid. Die hohen Liebenden sind die Verschriebenen der Ewigkeit.